Manuel Otero Aparizio war ein spanischer Sänger und Schauspieler. Leben Otero, Sohn eines Opernsängers und einer Schauspielerin, spielte seit Mitte der 1960er Jahre Rollen in Filmen und gelegentlich in Fernsehserien. Mit der 1974 erfolgten Veröffentlichung seines ersten Musikalbums Todo el Tiempo del Mundo erzielte er einen überragenden Erfolg. Er nahm an mehreren Festivals teil und nahm zahlreiche weitere Alben auf die vor allem in Südamerika, wo er sich Mitte der 1980er Jahre in Sao Paulo niederließ auf große Resonanz stießen. Noch im Jahr 2010 tourte er in den USA, Kolumbien, Brasilien, Venezuela und Bolivien. Seine Hochzeit im Jahr 1973 mit der Schauspielerin Maria Jose Cantudo war ein großes Medienereignis die Ehe hielt nur fünf Jahre. Diskografie, 1974 Todo el Tiempo del Mundo, 1980 Experientias, 1983 Sepzion Bar Sohn Sohn